fixe dich. Ich seh gut aus und davor warne ich. Ich zerbrech dein Herz und quirle dein Blut. Willst du Liebe von mir? Das geht nicht gut. Nein. Fang mit einer Terz in Moll an. Versuch's mal. Gut, also. Sieh dich vor, ich verhexe dich. Ich seh gut aus und davor warne ich. Komm schon, du checkst das einfach nicht. Von der ersten Zeile an. Sieh dich vor, ich verhexe dich. Ist okay. Aber dann müsste es heißen... Doch mancher Zauber verändert sich. Entschuldigung, wie war das gerade? Weiß ich nicht mehr. Ich glaube, es war doch mancher Zauber verändert sich. Das finde ich eigentlich ganz interessant. Das ist nicht mein Text. Das weiß ich auch, aber ich fand's bezaubernd. Dazu, wenn dich schon alles überfordert, was nicht Schmerz im Herzen ist, dann lassen wir doch einfach die Pflanzenschwester den Song zu Ende texten. Pflanzenschwester? Sieh dich vor, ich verhexe dich, ich sehe gut aus und davor warne ich. Mach weiter. Ich bin nur hier, um mich um die Pflanzen zu kümmern. Und das machen Sie sehr gut, wenn ich das mal sagen darf. Auch wenn die da aus Plastik ist. Hä? Oh. Reine Zeitverschwendung. Dein Blick erweckt meine Fantasie. Das ist Hexerei, das ist Magie. Wie lautet die nächste Zeile? Gefühle? Nichts weiter als Gefühle? Ich finde euch sowas von deprimierend. Tut mir leid, ich hätte mich nicht einmischen sollen. Ich konnte mich einfach nicht beherrschen. Nein, ist schon gut. Schon gut. Er wollte sowieso lieber Glückwunschkarten texten. Hören Sie, haben Sie schon mal irgendetwas geschrieben? Ja, irgendwie hat doch jeder schon mal was geschrieben, oder? Naja, vielleicht nicht jeder. Analphabetismus ist bei uns eine Volkskrankheit. Ich schreibe Slogans für Wait No.